Das war gut, unerklärenswert noch. Weil Ex will ich net saufen, weil dann verkühl ich mich, weil das ist nämlich wirklich so eiskalt. Der Kühlschrank hat wirklich was drauf. Während der Drehgabel, na klar, da bin ich mit der U6 auch noch gefahren, na klar. Ich bin in einen Waggon eingestiegen, nicht klimatisiert, ne? Ich Trottel, weil ich wollte so schnell wie möglich heim, ne? Weil, aufpassen, die was rote Stangen haben, rote Haltegriffe, sind Viehwaggon. Viehwaggon, wie es die, weiß ich nicht, aus die 20er Jahren, ja? Sauheiß drinnen, die was gelbe Stangen haben, gelbe Haltegriffe, die sind ein bissel gekühlt, also klimatisiert, ja, ich Trottel bin halt in so einem scheiß verschissenen, viehroten Waggon eingestiegen, so. Was da, was da, was da. Wahnsinn, Alter, bist du deppert. Das ist unglaublich, ich hasse die Hitze, ich will die Kälte, ich will's eiskalt haben. Der scheiß Wien soll die nächsten 300.000 Jahre eiskalt sein im Sommer. Leider bin ich keine Wetterhex. Ich bin sogar keine Wetterhex, ich will das sofort verhexen, das Wetter, ja. Ich hasse diese Sonnenanbeter, diese Ratzen, was nichts hacken den ganzen Tag, die ganzen Mindestsicherungsleute, die ganzen scheiß Studenten, die Ratzen, oder die huren Radiomoderatoren, was schon in der Früh sagen, ne? Ach, endlich haben wir wieder 37 Grad, ach, vielleicht gelingt es sogar, den Wetterfürst 38 zu machen, oder was ich, wie der Trottel heißt. Wurscht. Die sitzen in einem scheiß hochklimatisierten Arschlochstudio oder Büro oder daheim, die Ratzen, die was nichts hakeln, ne? In schön schattigen, der schattigen WG, ne? Nein, und dann gehen sie so gemütlich, schlafen sie daheim, ne? Oder wenn du zahm bist, ne? Wenn sie eingepufft sind oder eingespritzt, ins Bad oder zur alten Dona, ja, und sagen sie, mein Mann ist schon jahrelang daheim. Und dann gehen sie vielleicht einmal in die Rente. Und ich kann die Scheiß. Und ihr Hunderttausende Österreicher und Österreicherinnen müssen sich Scheiß unterhalten. Ich bin 57 Jahre alt, ja. Und ich kann hakeln von 6 in der Früh an bis um 3 Nachmittag oder 4, ja. Ja, zahn wie ein Trottel, von einer Halle zur anderen rennen, mit Hubwagel, ohne Hubwagel, mit Karton, ohne Karton, mit Paletten, ohne Paletten. Aber mir sind Grollen mit so einem Zahn drauf, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Ah, ich sag euch, das ist nicht leicht. Boah. So, na ja, gut, das war's jetzt. Okay, den Schluck aber. Na ja, gut. Das war's. So, wir müssen meinen Frust ein bissel abbauen, beziehungsweise rauslassen. Scheiße, ja. Ich wollte jetzt nicht die Wasserleitung einmal aufdrehen und einschlagen in die Muscheln. Nein, das tut man nicht. Also da spuckt man lieber in den Mistkübel. Danke fürs Zuschauen und fürs Zuhören. Also, ich hoffe, wir sehen uns wieder im Winter. Da bin ich dann besser drauf, da bin ich dann ein bissel cooler, ne, oder relaxer, gelassener. Grüß euch.